Einen muss ich noch fangen, um die Quest zu erfüllen. Oh, und da ist eine Garnele. Die schnapp ich mir. Ups. Yo, homie. Das ist schon ein schöner gelber. Put, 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 put. Boah, das war knapp, ey. Put, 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 put. Sein lieber Hai. Die Saufei-Jagd, oder was? Ich wollte den halt gerade an die Angel holen. Aber der guckt noch nicht. Oh. Nein! Komm zurück! Sie kann immer noch stehen. Satans brav. Hol's hier. Ach, egal, was soll's. Ganzen Tag Zeit. Oh nö. So war das nicht geplant. Ja, geht doch. Habt ihr eigentlich alle Tiere, jemals alle Tiere bzw. Insekten und Fische im Museum abgegeben? Dass man alle hatte? Ja. Nee, mir fehlen auf meiner Map von jedem, glaube ich, noch 2 oder 3. Was mit dir, Rocco? Äh, Ich habe das privat gar nicht gespielt. Was? Ja. Raus. Ja, ich hätte aber echt gedacht, dass du auch privat gespielt hast. Das hatte ich irgendwie noch im Kopf zumindest. Ich habe nur den ersten Tag gemacht. Ne? Mehr habe ich nicht gemacht. Okay. Nackten weißen Schneckenhäuser man finden muss, ey. Weiß der Geier, wo die sind. Oh, da war nicht geplant. Autsch. Autsch.
und bei mir ruckelt's gerade ziemlich. Echt? Ja. Hier läuft's flüssig. Okay, ich hätte das eine Krokodil, das mal weggebackt ist, aber ansonsten läuft's flüssig. Ich habe auch schon überlegt, das The Forest-Szenario wieder zu wiederholen, wo sich Rocco damals so aufgeregt hat. So, Einmal mal schön die Krokodile mit Sprengstoff weggefetzt. hier gibt's keinen Sprengstoff, oder? Weiß ich nicht. Doch, man kann Bomben bauen. Kein Witz jetzt. Es gibt so einen Typen mit so einem Helm, der kommt immer mal wieder, glaube ich. Und da kannst du erstens so Waffen, die, glaube ich, auch Explosionsstoffe haben, kaufen. Und du kannst, glaube ich, bei Franklin eine Bombe bauen. Aber was man damit macht, keine Ahnung. Die Krokodile sprengen. So war das jetzt Oh, nicht Rocco gemeint. hasst mich jetzt schon. Jeder 10 wieder vor seinem PC sitzt und sagt, Ja, und dann müssen wir aber erstmal einen Käfig bauen, wo wir ganz viele Krokodile reintun. also graben wir einfach ein Loch. Wir müssen, weil wir die Schaufel haben. Ja, genau. So, also ich habe alle Quests abgeschlossen. Wie viel von diesen blauen Dingern habe ich denn jetzt? 500, nice. Oh, was ist das denn? Hier fehlen nur noch 500. Hier ist eine Buyhouse Customisation oder wie, keine Ahnung, ich kann es nicht aussprechen. Mein Englisch nicht gut. Für 25.000. Die Belohnung. Nein, gibt's hier beim Shop. Ich habe keine Ahnung, was das ist. So eine blaue Kiste. Hey, mal gleich. Also, sorry. Warte. Bitte, hier. Ja, danke. Kannst du dem Rocco nicht sein Fleisch klauen? Das war keine Absicht. Ich habe instinktiv einsammeln geklickt. Instinktiv. Ich habe auch noch sogar ganz viel Fleisch. Man findet ja auch voll oft welche. Der Gierige wieder, weißt du, kriegt den Platz nicht voll. Genau. Ich wollte euch ärgern. Alle Sachen, die man jetzt schon donatet, sind dann später auch im Dingsmuseum, oder? Nee. Nicht? Ja, obwohl, könnte sein. Ich glaube schon. Achso, man kann nicht alle gleichzeitig. Okay. Okay. Kann sein, dass nur einer von uns die Sachen donaten kann und die anderen beiden dann nicht mehr? Warum? Weil bei mir stand gerade die Info, dass du den bereits donatet hast. Also jetzt zumindest. Wahrscheinlich kann man halt nur einmal jeden Fisch Naja. donaten. Es ist halt beim normalen beim Museum auch so. Du kannst keinen Fisch zweimal abgeben. Ja, Jetzt ist die wahrscheinlich Frage, deswegen. wenn du den jetzt schon abgegeben hast, können wir den dann noch abgeben? Ich glaube nicht, aber ihr kriegt Eben. wahrscheinlich diese blauen Tickets dann, wenn ihr das abgeben wollt. Das weiß ich ehrlich gesagt nicht. Probier's einfach gleich mal aus. Das Ding ist, ich habe jetzt nur Fische dabei auf der Hand, die ihr halt noch nicht habt. Hier liegt schon wieder ein Fehler. Warte mal, den blauen da, den hat Lukas doch gerade abgegeben. Ist noch was?
So. Ja, genau, ich habe so einen blauen vorhin da. Einen Bluefish habe ich verkauft oder dem Ja, dann versuche ich donated. das auch jetzt mal. Normal werden die ja, zumindest im Singleplayer, wurden die ausgegraut, sobald du die schon einmal abgegeben hast. Also ich könnte jetzt tatsächlich die also die Lizenz mit der Schaufel da holen, ne? Erst die Schulden abbezahlen. Ja, die Schulden sind auch unabhängig von den blauen Tickets. Ja, aber mach das bitte erst, sonst können wir nicht das Museum bauen. Ja, ich kann den blauen Fisch nicht mehr abgeben. Das ist natürlich ärgerlich. Jeder kann nur, wir können alle samt nur einmal den Fisch abgeben und nicht jeder einmal. Ich habe 15.000 reingetan. Ich muss leider noch ein bisschen verdienen. Aber ich wollte auch noch ein bisschen was auf Ich der gebe Hand. einen Aal ab. Mach das. Einen Wales meine ich. Mach das. Wenn dieses Bing. Was sollte ich jetzt machen? Eine Fliege. Auch geil. Ja, du kannst halt alles abgeben, was du in Insekten fängst, ne? Ja, stimmt. Oh mein. Eigentlich schade drum, aber. Was denn? Äh, das ist wohl so eine Perle wert. Eine Perle, glaube ich, 800 oder so. 5000. 5.000. Boah, okay. Was ist denn das Blaue da? Weil ich versuche gerade herauszufinden, funktioniert nicht. Hast du das gekauft? Ja. Wie heißt das Ding? Ich konnte das eben nicht so richtig. House Customization Kit. House Customization Kit. Okay. Use it on houses to customize the appearance. Ein Haus. Das einzige Haus, das wir haben, ist John's Shop. Ja, wahrscheinlich geht das erst, wenn aus dem Zelt von uns das Haus geworden ist. Ja, ich glaube auch, das ist für unser eigenes Haus erzählt. Wo ist der jetzt Ich wollte auch hingelaufen? dunkles Holz suchen. Ah, da. Ich kann noch 11 Schulden abbezahlen.
Bitte? Wo kann man sein Schild absetzen? Bei Fletch hinter Fletch steht so ein Ding mit einem Dinkelzeichen drauf. Im Zelt. Komm, Rocco, ich zeig's dir an. Ja. In den Briefkasten da. Ja. Du sagst dann See My Debt, dann sagt er dir, wie viel wir insgesamt noch Schulden haben. Und davon müsstest du nach Möglichkeit 25.000 bezahlen. 34.000 Schulden. Okay. Dann zahlst du 25.000, den Rest muss der Lukas zahlen. Und 9.000 Schulden. Ich bin fertig mit meinen Schulden. Ach, Mist, das geht ja erst in der Kupferaxt. Ja. Ist der Mond auch so riesig bei euch da hinten? Ja. Ja, Krass. stimmt. Nein, ich wollte das. Oh, guck mal, was wir an. Was? Das Feuer. Guck mal meine Schuhe an. Hat mir Fletch vorhin geschenkt. Na? Was ist das denn? Keine Das Ahnung. sind Taucherflossen, glaube ich. Nee, die heißen Longshoes. Das sind Clownsschuhe. Ich Oh glaube auch. Ich Die sehe als jetzt aus wie so eine Ente. Ja, allerdings. Egal. Lauf mal durch die Gegend, Lukas. Ich watschel durchs Camp. Im wahrsten Sinne. Ja. Ich glaube echt, Angeln ist der effektivste Weg, um wirklich schnell an Kohle zu bekommen. Wenn du die richtigen Fische fängst, geht das relativ flott. Ja. Vor allem, wenn man später das Buch hat. Ja. Glaube ich auch das erste, was ich mir im Museum kaufen werde. Das war aber, ich glaube, 350.000 hat das gekostet. Nicht ganz so viel, aber es war schon eine Hausnummer. War ich zu langsam. Noch ein Feder. Was bitte? Ein Feder. Gut. Ein Federhut.
Fleisch im Wasser. Hier liegt voll oft überall Fleisch rum. Im Wasser. Im Wasser, auf den Felsen hinten. Ich koche jetzt meine Entenfüße auf dem Ofen. Das sieht sehr gesund aus. Das sieht dämlich aus. Ich koche jetzt meine Entenfüße. So, Die Hausfrau aus dem Ofen, oder? richtig. Den Kram packe ich noch weg. Und dann haben wir schon wieder 1 Stunde 16 aufgenommen. Der Nick ist weird. Mist. Funktioniert nicht. Egal. Bleibt jetzt da. Leon, wir warten. Ja, Moment, ich muss noch kurz das eine Dings kurz machen. Wie das aussieht mit diesen Schuhen, ey. Ja. Kein Unterschied zum Real Life. Lukas hat im echten Leben außer Quadratlatschen. Ja, Genau. Campingfüße. Campingfüße zum Paddeln und Feuer austreten. Du kommst auf Ideen, ey. Als ob du den Spruch nicht kennst, der ist so alt. Nein, kenn ich nicht. Ich höre jetzt auf. Bitte? Ich höre jetzt auf. Alles gut, wir machen gleich beenden gleich die Aufnahme. Okay, dann. Einmal kurz schauen. Lukas, Ja, hast du deine Schulden schon abgezahlt? nee, noch nicht ganz. Eine Frage, was ist wichtiger? Hunting-Lizenz oder Farming-Lizenz? Ich würde sagen Hunting. Hunting? Okay, Also würde ich sagen. perfekt. Was du sonst sagen, Rocco? Ich würde auch sagen, oder würdest du auch sagen Auf jeden Hunting? Fall Jagdlizenz, ja. Ja gut. Dann versammeln wir uns am Lagerfeuer und beenden die Folge. Oh, ich bin Äh, schon gegangen. Rocco ist schon rausgegangen. Das sieht so bescheuert aus. Mit diesen Quadratlatschen. Ja, was soll ich machen? Besser Egal. als nackte Füße. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir halten fest, wir haben fast alle unsere Schulden abbezahlt. Das heißt, beim nächsten Mal können wir endlich das Museum bauen. Die Stadt mal ein bisschen vorankommt. Und dann will ich auch mal versuchen, dass in der nächsten Folge, wenn ich unser eigenes Haus fertig kriege, ich wieder die ganze Zeit im scheiß Zelt wohne. Aber das werden wir in der nächsten Folge alles sehen. Ich hoffe jedenfalls, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst uns auf jeden Fall einen Daumen hoch da. Schaut auch bei Lukas vorbei. Ich danke natürlich wie immer Rocco, dass er mitgemacht hat. Ja, Und gerne. ja, also ja, bis zum nächsten Mal bei den Kuchen. Ciao. Bis Ciao. zum nächsten Mal. Ciao. Und schaut beim Leon vorbei. Ciao.